Wenn du willst wissen, wie man 100.000 Franken verdient, dann bleib dran. In diesem Video zeige ich dir nämlich die neue DJI Avata 360 und grundsätzlich ist es möglich, mit Drohnenvideos so viel Geld zu verdienen. Und allen, die jetzt weiter swipen, wünsche ich einen schönen Tag. Ich habe schon diverse Drohnen. Ich bin professioneller Drohnenpilot. Ich habe Drohnenprüfungen, so die, die man in der Schweiz haben muss oder in der EU. Ich habe eine Mavic 4 Pro, ich habe eine Mini 5 Pro und die haben alle unterschiedliche Zwecke. Einerseits fliege ich auf Baustellen, andererseits fliege ich auf Hochzeiten. 360-Grad-Kameras haben mich bis jetzt nie gecatcht. Weil ich finde, der zusätzliche Arbeitsschritt, den ich bei einer 360-Grad-Kamera habe, weil ich den Winkel wählen muss, weil sie ja 360 Grad filmt. Das heisst, ich kann nicht einfach losschneiden, sondern ich muss sagen, will ich das Bild von hier, will ich es von hier, weil sie filmt halt ringsum. Bis jetzt habe ich absolut nie irgendwie das Gefühl gehabt, das fehlt mir jetzt noch im Portfolio. Ich habe aber schon zwei DJI Avata gehabt, das sind FPV-Drohnen. Ich kann nicht manuell FPV fliegen, sondern ich kann es nur assistiert. Meine erste FPV-Drohne von DJI, die hat noch FPV geheissen. Die habe ich souverän in einer Gebäudewand sozusagen fast detonieren. Da hätten wir Brille. Meine zweite FPV-Drohne ist die erste DJI Avata gewesen. In der Schweiz darfst du ohne Begleitperson auf öffentlichem Gelände gar nicht fliegen, wenn du eine Brille auf dem Kopf hast. Drohnengesetz und so. Wenn du mehr willst wissen, ich biete von Zeit zu Zeit Drohnenkurs an. Am besten schaust du mal auf meine Webseite, wenn es dich interessiert. Und irgendwie habe ich die dann wieder verkauft und gefunden, ja komm, das ist mir irgendwie zu kompliziert. Also das wäre das gute Stück DJI Avata 360 und die hat jetzt eben als Spezialität hier vorne, das sollte man auch nicht einfach so drehen, mal unten hinten, also hier Kamera und hier Kamera und ich kann sie drehen und du musst dir jetzt vorstellen, warum das geil ist. Ich muss wirklich sagen, ich glaube wirklich, dass das geil ist. Du fliegst 360 Grad, oben und unten, komplett um die Drohne. Also, ich glaube, die Software rechnet die Drohne auch aus dem Bild. Du hast echt von jedem Winkel, in jedem Moment eine Videoaufnahme. Du kannst vorwärts fliegen, vorwärts abspielen, du kannst aber gegen hinten abspielen, du kannst seitlich abspielen, oben, unten. Du kannst schwenken, von links nach rechts machen. Das hier ist das Fly More Kombi mit dem Motion Controller. Das heisst, es hat hier diverse zusätzliche Akkus dabei, es hat irgendwelche Propeller dabei. Also der ist so in den Finger, so natürlich. Und dann kannst du da, bzz, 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 da ein bisschen steuern und so. Da irgendwie ballern kann er nicht. Und irgendwie ist das gäbig. Ich stelle mir das noch ein bisschen schwierig vor. Ich kenne eigentlich nur die da hier. Die habe ich bis jetzt bei den letzten FPV-Drohnen dabei gehabt und die finde ich eigentlich super angenehm. Grundsätzlich stehen natürlich schon noch genug Fernbedienungen um. Wir sehen uns im nächsten, wenn es heisst Avata 360 Video Test.